Die meisten Leute brauchen einfach nur Hilfe. Wir müssen sie ihnen nur anbieten. Ja, dann bitte an, Piper, kriegst du zurück bei Fallout 4. Ich habe mich entschieden. Und zwar, das wird jetzt so ablaufen in der kommenden Zeit. Wir werden uns jetzt Piper schnappen, werden die Kleine versuchen, irgendwann einmal zu nötigen und dann werden wir zum Nick laufen. Genau. Und mit Nick werden wir dann die komplette Geschichte durchlaufen. Also, das hätten wir eigentlich eh nicht braucht. Gut, wir nehmen uns jetzt einmal die Piper mit. Nichts bleibt für immer verborgen. Zumindest nicht, wenn ich ein Wörtchen mitzureden habe. Ja, zieh dich aus, das können wir uns ja dann ausdiskutieren. Hey, Piper. Gehen wir zufällig in die gleiche Richtung? Los geht's, Baby. Klar, gehen wir. Wird gemacht. Miss Wright, ich darf darauf vertrauen, dass Sie die Sicherheit meiner Besitzerin über Ihren persönlichen Vorteil stellen, oder? Natürlich, Codsworth. Meine Güte. Was für ein Glück, dass diese beiden Dinge Hand in Hand gehen. Der geht jetzt mal nach Sanctuary. Baba. So, Piper, jetzt werden wir dich mal eindecken und einkleiden. Du schimmelst ja schon. Es ist groß, Du wirst nicht glauben, worum es in der nächsten Ausgabe geht. Wart nur ab. Aber es ist mein Zuhause. Na, da kannst du ja wirklich stolz sein auf dein Zuhause. Wirklich, es stinkt zum Himmel. So wie ein glattrasierter Ochsenpimmel. Kenny! Ah, du Drecksau. Entschuldigung. Reisen wir mal nach Sanctuary. Werden wir noch die Piper einkleiden. Ich werd den Charakter schnell ausrahmen, weil wir haben nämlich vom Cozy alles mitgenommen. Und später müssen wir diese eine Power-Rüstung holen, was wir da in Diamond City stehen haben lassen. Was ist denn da überhaupt drinnen? Nix. Das freut mich, dass da nix drin ist, hearst. Ah, schön langsam füllen sich unsere Sortimente wieder auf. Aber nur schon ganz langsam. Das werden wir alles später mal machen. Weil das kann ich dann nämlich mit einem Argument sagen, ich habe jetzt momentan keinen Bock drauf. Weil wenn ich einen Bock hätt, hätt ich einen Bock, aber den hab ich leider nicht. Nö. Ich hab auch keinen Stier oder kein Gors. Oder eine Gans, weiß ich nicht, wie du das nennen willst. Und für meine nicht österreichischen Zuschauer, a Gors ist nix anderes wie eine Ziege. Oder a Gorsbock, a Ziegenbock. Aufgepasst. Schieß los. Ja, ich schieß da, kleine Piper. Glaub mir's, dann fliegst. T. Wahnsinn. Los. Na ja, na ja, na ja, na ja, na ja. Ja, ja. Wenn ich könnte. Na gut, aus. Ey, Alter. Na ja, Schafsluder, ha? Und falls du dich fragst, irgendwo auf meinem Speicherstand steht ja irgendwo, kann ich dir jetzt sagen. Mal schauen, ob das da jetzt irgendwo steht. Genau, da oben steht ja K. Irgendwas ist im Hintergrund. Da oben steht ja unter Mods geladen, steht ja K. Luada. Ja, das heißt nix anderes wie kleines Luder. Genau. Wie viel Platz haben wir noch? Warte mal kurz. Sie hat ja auch sicher noch eine Mission für uns. Ich muss dich um einen Gefallen bitten, Kind. Ich weiß, das ist albern, aber ich brauche einen Stuhl. Einen, der besser zu meinen alten Knochen ist. Besorgst du mir einen? Natürlich. Klar, ich helfe gern. Danke. Genau. Baue Big Mama Murphy einen Stuhl. Ob sie alten Stuhlgang hat, hä? Ich assoziiere immer, weißt du, die Mama Murphy, ihr Alter und ihren Stuhlgang. Den assoziiere ich immer miteinander. Aber wo tun wir die alte Schreckschrauben hin, hä? Die hat ja das dritte Auge auf der Stirn. Okay. Ja, da siehst du, intelligent. Na gut. Wo tun wir die alte Mama Murphy hin? Murphy hin, Murphy hin. Weißt was? Das sind ein paar minderwertige Erfahrungspunkte. Die Mama Murphy könnten wir doch rein theoretisch genau da hinsetzen, wo sie's am meisten verdient hat, neben dem Hund. Aus. Das machen wir auch. Erst der Hund und die Murphy, die zwei passen zusammen wie die Faust aufs Aug. So, Oma. Okay, ups. Und egal welch Wetter, sie kriegt alles ab. Strukturen, wart einmal kurz. Wart einmal kurz, jetzt, wo wir grad dabei sind. Wart einmal kurz, wart einmal kurz, jetzt, wo wir grad dabei sind, schau. Böden. Ah. Damit's der Alten net aufs Hirnle renkt. So. Mama Flitschka. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Jetzt hammer's beinand. Da schau, unser Fallout 4 Traumpaar. Genau, der Hund und die alte Mami. Genau. Was machen wir als Nächstes? Jetzt haben wir die Piper an der Backe picken und niemand weiß, was zu tun ist. Warte mal kurz, haben wir nicht irgendwo bewaffnende Bewaffnungswaffnung? Hä? An Schaß haben wir. Jetzt überleg ich nur grad, soll ma der Piper was geben, hä? Irgendwie passt da das Outfit nicht zu ihr. Ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Wie kann ich helfen? Brauchst du was? Brauchst du irgendwas? Danke, aber mir fällt nichts ein, was wir bräuchten. Na super, das freut mich und deswegen redst mir an, hä? Ah Gott, ich sag was. Das ist eine Zimperliesel. Was haben wir denn noch zur Auswahl? Weißt was? Warte mal, ich hab eine Idee. Cambridge Polymer Labs. Da. Da herunten ist Hangman's Alley. Wenn wir das kurze Stück wieder zurück aufigängen, Richtung Westen, zurück rauf und dann nach Westen, dann müsste ja auch irgendwo eine Siedlung kommen. Das ist ja meistens auch ein guter Trigger. Ich mein, gut, ich lass mir sowieso momentan sehr viel Zeit für das Let's Play, weiß aber nicht warum. Keine Ahnung. Müde bin ich, das kann ich dir auch verraten. Naja. Ich hab ja noch nicht einmal das Geld, dass wir uns den Wächter des Aufsehers holen können. Da ist der Tunnel, da will ich aber noch nicht durch. Wenn es doch nur eine Verwendung für das Zeug geben würde. Piper, es gibt für alles im Leben eine Verwendung. Merk dir das ein für alle Mal. Über Idee. So, Mädel. Mehr du. Aufgepasst. Nach dir. Ja, ja, nach dir. Das sagen's dann alle. Sie kriegt er über uns. 45er Automatik. Warte mal, wo haben wir denn diese Muni? So, Mädchen. Mädchen für alles. Oben ohne, unten nix. Hat sie die jetzt schon in die Hand genommen? Nein. Weil sie Aufgepasst. Wohin? Greif ruhig zu. War das jetzt ein Angebot, Piper? Nein. Wart mal kurz, wie geht denn das T? Wow. Sie ist ja wirklich eine wilde Furche. Aha. Mister Gazzi. Welch Grazie. Boah. Der is ein bissel sauer, ha? Ich hab keine Aktionspunkte. Scheiße. Dann muss ma zuerst eam holen. Jetzt hab ich Trottel wieder net aufs Leben geschaut. Ah, da sin ma. Das is fein. Piperino, du alte. Hey, wohin? Achte nicht auf die Unordnung. Nee, jetzt, du hast net zammengerammt. Scham di. T, aber leider is das, das Kleid is ja ein bissel ein Scheiß. Weißt warum? Weil sich da gleich in die Knie auch noch geht. Was is denn das? Ja, warte mal, da müssen wir das anders machen. Nach dir. Ja. Ja, schau's dir an. Natürlich, ich schau immer hin, Mädchen. Das kannst du gleich merken. Da braucht sich das Kapuzerle auch, gell? Da. Und den Rest schnorren wir uns zusammen. Das Ödland bietet ja nix dafür. So, jetzt dann mal speichern. Ausschwärmen, Leute! Irgendwie muss ich noch am Strahlenbündel arbeiten, das gefällt mir gar net. Ja, spätestens bei der Bruderschaft kriegen wir auch gescheite Waffen, aber das is halt auch immer so eine Sache. Nur siehst, wir haben ja noch nix. Dann brauchen wir Hilfsmittel. Weißt was, wir können uns ja, wenn's is, eine Köterkeule leisten. Noch müssen wir sparen, hilft nix. Heute hast du dich mit den falschen Leuten angelegt. Ja, ja. Was für eine Verschwendung. Na, das is keine Verschwendung. Das is nur rein menschlich. Na holla die Waldfee, ja? Da brauchen ma a bissel, bis ma wieder alles zammen beinand haben. Na sauber, heerst da, schau, Mister Gazi. Oder Guzi oder Schmutzi, Lunti, weiß ich net. Ja. Tja, jetzt is halt nur die große Frage, was ma als nächstes machen. Ich bin jetzt nämlich grad a bissel planlos. Da oben muss ja irgendwo die Overland Station sein. Dort schauen ma jetzt mal hin. Genau. In der Zwischenzeit rahme ma da das aus. Weil unsere Siedlungen, die brauchen ja immer irgendwas. Ja, ja. Geschafft. Ja, Piper. Macht dir das auch ganz schwummrig, wenn du wem zuschauen kannst beim Kochen? Piperino, du Alte. Tür zu. Ja, warum auch nicht? Herstellen. Gibt's irgendwas, was ma herstellen können? Nö. Nix, was für uns wichtig wär. Wow, in 300 Jahren ist sie fertig. Dann ist selbst unser 200 Jahre alter Charakter schon verstorben. Ah, da wird's eh schon angezeigt, die Overland Station. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Ja, ich weiß, da sind die Aliens, das machen ma später. Mag ich jetzt net. Hubblume. Die gibt dem Tag einen schönen Hub. Hub, hub. Und hätte sie einen Dickdarm, dann wär ihr immer schöner warm. Wir könnten wirklich deine Hilfe gebrauchen. Oh Gott. Helfe gern. Ich helfe euch gerne, wenn ich kann. Wir haben ein Nest mit richtig fiesen Käfern hier um die Ecke. Wenn nicht bald jemand das Nest säubert, werden wir ein mächtiges Problem haben. Das wirklich Blöde an der Sache ist, dass der Ort sich super für eine neue Siedlung eignen würde. Ich kenne ein paar Leute, die sich sofort da niederlassen würden, wenn es sicher wäre. Wenn du dafür sorgst, dass die alte Werkstatt dort intakt bleibt, kann bei einer späteren Besiedelung leicht wieder alles aufgebaut werden. Blue, darf ich kurz? Kein Problem. Ich kümmere mich für euch um sie. Das hoffe ich. Wir wussten nicht, was wir tun sollen. Taffington Bootshaus, das is ja net einmal weit weg. Das is da. Das is von da weg da umme. Malden Center. Waren ma auf der Mülldeponie überhaupt schon? Ja. Dann machen ma das heut noch und dann passt's für heut. Genau. Und es passt für heut, weil die Adelheid danach mit uns schreit, genau. Also, ja, genau. Genau. Ach ja. Hier ist Haarausfall Nummer 4. Und Haarausfall 5 kommt auch, aber erst 2300, genau. Also spätestens dann, wenn mich Videospiele nimmer interessieren, weil schon seit Hunderten von Jahren Maden an mir knabbern. Warte mal. Hey. Schieß los. Suchst du was Bestimmtes? Ja. Ich such was ganz was Bestimmtes, Piper. Die verloren geglaubte Liebe. Meine Kleidung. Aber ich hab so a zweite Kombination, die sollte mer einmal anprobieren, hä? Dann san mer net zum Auseinanderhalten. Da werden sich die NPCs auch denken, sie reden aber mit der Pfeife, mit der Piper als wie mit mir. Okay, aus! Bam, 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 bam. Covenant, die schönste Siedlung der ganzen Welt. Sie gefällt mir. Für diese Werbung bekam ich ganz viel Geld. Dann gehn mer da her, dann gehn mer da her, dann gehn mer dorthin, dann gehn mer da hin. Es gibt so Tage im Leben. So ist das Leben eben. Ja genau, so wie heute zum Beispiel. Heute wollt ich eigentlich gar net aufnehmen. Weil irgendwie ein bissel ein trauriger Tag war. Hui! Aber dann schrie etwas in mir: Nimm auf, nimm auf, auf, auf. Jo, Piper. Du bist ja. Warte mal kurz. Ich glaub, das funktioniert net. Ja. Ja. Kruzifix, du. Ich mein, hat's ja net so einfach, wenn man ehemaliger Konsolenspieler is. Oh. Genau, das hat ihr jetzt wieder geschmeckt. Das hat ihr jetzt so richtig gemundet. Mentats. Mirelurk-Eier. Du Trottel. Noch immer in einem Stück. Ja. So lang, bis du halt eine draufkriegst auf die Schnauzen. Hab ich überhaupt a RadAway dabei? Na. Ui. Bringen wir es hinter uns, okay? Musst du nicht gleich so schreien, Piper, bitte. Kannst du das auch leise erledigen? So, dann probieren wir noch neue Waffen aus. Ich bin heut in Probierlaune, weißt? So richtig probieren. Das ist nur die Hälfte von, ich will mehr probieren. Aber ich diese Tiere hasse. Das war's dann wohl für dich. Net ganz, Piper. Wir müssen sie erst besiegen. Ja, gut, wäre es doch gar nicht erst so weit gekommen. Es ist nur gut, dass der jetzt ein bissel verbuggt war. Weil diesen Kampf hätt ich jetzt sicher verloren. Cool. Okay, Piper. Ja. Haha! Genau. Den Tischventilator nehmen wir mit. Da trauen mer zur Vorsicht an. Margarets Notiz. Diesen Albtraum hatte ich schon mal. Ah, fuck! So da. Jetzt haben mer das auch erledigt. Bei wen müssen mer uns da melden? Also nein, wir müssen ja wieder was aufbauen, genau. Wir müssen was aufbauen, damit mer was aufbauen. Genau, weil das ist ja der Aufbausimulator, genau. Da war ja was. Ja, für ein schöneres Leben. Für ein besseres Leben. Das sie uns zwar großkotzig versprachen, aber nie gaben. Hä? Wo sind denn alle? Am Arsch, Piper, am Arsch. Das wär's. Nee. Die war sogar mächtig, da schaust du, was? Mächtig, prächtig. Und auch trächtig. Genau. Trächtiger wie eine alte Hirschkuh. Gut, ja, wird uns nix anderes überbleiben. Da wird uns nix anderes überbleiben. Ich find's ja grandios zum Speiben. Weißt du was, an Siedler lassen mer da jetzt herkommen. Und den schicken mer gleich weiter zu einer Siedlung. Als versorgungsverstillte Route, gell? Und der Rest ergibt dann, wenn wir so weit sind. Gut, bissel an Beton können mer brauchen, das können mer brauchen, das können mer brauchen, das können mer brauchen. Das lagern mer ein, das lagern mer ein, das lagern mer ein, das lagern mer ein. Genau, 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 genau. Genau, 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 genau. Genau. Also wir sind eh schon im Baumodus. So. Energie. Oh Gott. Muss ich wieder einen Siedler da herschicken. Es ist ja wirklich wie die Grütze am Aug. Gut, dann machen mer das auch. Da werden mer wohl irgendeinen nutzlosen Siedler finden, der uns ein bissel hilft, ha? Und dann, wenn ich wieder mal bauen will, werden mer das Ganze aktivieren. Genau. Da werden mer durch 35 Siedlungen springen, alles aktivieren und dann sind mer überfordert. Genau. Weil so viele Siedler kommen. Na, was hast du geglaubt? Hast du leicht geglaubt, dass du mir so einfach davonkommst? Ha? Ja, geirrt, gell, Piper? Aber warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Ich hatte es. Warte mal, ich glaub, dass sie keinen Haken hat. Ich glaub, sie ist. Genau. Sie ist arbeitslos. Bingo. Sie hat eine Arbeit, aber sie ist doof. Genau. Sie ist ein richtiger Grützenberger. Müssen wir da nochmal C. Ach so. kenne mer eh schon hiereisen, supi. Da kenne mer ja eh schon hinreisen. Na, das freut mich aber für mich net. Für die schon, aber für mich net. Ah, da. Du bist zurück. Hast du dich schon um unser kleines Problemfleckchen gekümmert? Ich wusste, du würdest uns helfen. Ich hab den Laden gesäubert. Sollte jetzt sicher sein. Deine Freunde können also kommen. Schön, mal ausnahmsweise ein paar gute Neuigkeiten zu hören. Ja. Scheint wirklich was zu werden. Clearing the way for Overland Station. Tattoo hinzugefügt. Wow. Und ich hab geglaubt, jetzt kommt Report to Preston Garvey. Nö, net einmal, siehst. Wir probieren's trotzdem. Mich tät was interessieren. Gestörter Funkleitstrahl. Ich hab jetzt grad gelesen, getöteter. Na bitte. Ja, aber wo ist der Preston? Da ist er, die alte Mimose. Komm her, du Gürtelrose. Ich habe einen etwas anderen Auftrag für dich. Unsere Späher haben eine vielversprechende Stelle für eine neue Siedlung gefunden. Sobald du alles gesäubert hast, platzier einen Funkleitstrahl und informier die Siedler darüber. Und bevor du dich versiehst, haben wir da eine neue Farm statt des Ödlands. Wir holen uns das Commonwealth zurück, Stück für Stück. Ja, Preston, du Anus. Arschloch. Wo ist das, Simonia? Das ist da heroben. Weißt was, das mache mer. Genau. Den mache mer. Genau. Mit dem schönen Angebot an Waffen, die wir nicht haben. Genau. Warte mal. Ist das dieser komische Lucas, oder wie der heißt? Die alte Shampoosdüse. Okay. Jemand da? Lass das sein! Ich. Was du wollen, hä? Und der. Du schlage zu. Du hast dich da echt wacker geschlagen, Blue. Ja, wart noch, wenn ich mich wirklich wacker schlag. Wenn du willst, kann ich etwas für dich tragen. Danke, Piper, aber das brauchst du nicht. Naja. Da muss irgendwo ein Sperminal herumsperminalen, genau. JACKALS. Warte mal. JACKALS. LS1, das war's aa net. Filters. Gut, jetzt müssen wir mal das alles durchgehen. Da irgendwo. Da war aa nix. Da war das. Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Ja, super, jetzt haben wir nimmer so viele Vorschläge. Also das ist schon verbessertes Terminal. Bin durch. Sehr gut, da habe ich was gehört, das gefällt mir sehr gut. Hui! Wir werden uns eine Armee von Robotern aufstellen. Okay. Ja, so net. Oh oh. Ich hatte nicht mit einer Todeskralle gerechnet. Ja? Ach, Mausel. Wo haben wir die Stimpacks? Ja. Jetzt soll ich mal speichern. So, wir haben jetzt die Favoriten. Auf 1 haben wir was. Wir müssen zuerst den Boomer wegkriegen. Dieses alte Güllefass da. Scheiße, ich will töten. Du kleine, nutzlose Ratte. Ich hab aber aa die falschen Drogen genommen, muss ich aa dazu sagen. Der mit seinem Fatman, der macht mich jetzt mal narrisch. Wart mal ganz kurz. Jetzt gehen wir das ganz taktisch an. Buffett, das war das, das brauch ich. Na. Na. Da war das. Zeitlupe für 10 Sekunden. Sicher. Super. Hab noch keine Angst. Boah. Nein, nein, nein! Doch, doch, doch. Super, da treffen wir ja nicht einmal gescheit. Du hast einen Fehler gemacht. Jetzt büßt du dafür. Na gut, die Blechbüchse wird da gleich was sagen. Nein, eben nicht. Ich muss mich mal umschauen, wie das da in die Mods läuft mit der Waffe. Weil die schießt mir doch ein bissel zu chaotisch. Erbärmlich, das nicht. Anfänger. Nimmerwiedersehen. Ah, das muss ich mir genau anschauen mit der. Weil die schießt mir doch ein bissel zu, ja, zu halt. Zu viel Chaos. Das wollt ich eigentlich sagen. Das war's dann wohl für dich. Ja. Sie wussten einfach nicht, wann Schluss ist, oder? Ja, Piper, ich geb dir da sowas von vollkommen recht. Nein. Talk to Preston, Mahatma Gandhi. Die Ma, die Hatma Gandhi, gell? Warte mal ganz kurz. Ich muss jemanden darauf ansetzen. Na wirklich, Mädel? Also ich bin erschüttert. Dass du da wen ansetzen musst drauf, wirklich. Also. Warte mal kurz, was ist denn da alles? Bis auf zwei Nackerte. Die wir halt hoffentlich nicht beim Thema Liebe gestört haben, weil das wollt ich nicht. Das lassen wir da. Jetzt schauen wir nur grad, vielleicht kommt jetzt irgendwann einmal ein Siedler um die Ecke gesiedelt. Weil den könnt man nämlich gleich drauf ansetzen, dass der halt irgendwelche Dinge macht, ne? Ich weiß nicht, was die. Doch, da ist irgendwo einer, aber wo? Weil der könnt uns nämlich gleich mit einer anderen Siedlung versorgen, weißt? Hallo. Nein, du machst bitte a Versorgungsroute noch. Tenmines Bluff. Na, na. Dort hab ich ja nix. Ja. Dankeschön. Okay. Dann ab zu Preston. Unserm besten Stück unter der Sonne. Gibt's den Bug noch immer? Weil da hat's früher mal en Bug gegeben, da sind da die NPCs in die Power-Rüstung eingestiegen. Nö, anscheinend nicht mehr. Ja, was der? Das ist eine beeindruckende Ausstattung, Blue. Na erst. Was hast du geglaubt, Alter? Da musst du mal die Ausrüstung unter der Hosen, zwischen die Beine sehen. So heißt es. Aus. Immer diese Anspielungen da, immer diese sexuellen Witze. Haha. Man möge ja fast glauben, er hätte eine Anaconda zwischen seinen Beinen. Nö, dabei war's nur Verlängerungskabel. Haha. Lustig. So, Preston, du altes... Danke. Endlich kann ich wieder klar denken. Ja, ja, wissen wir schon. Gott sei Dank kann man wieder klar denken. Ich halt's nicht aus. So, Preston, du alte eitrige Wunden, wo bist denn? Ich hab zwar keine Ahnung, was dieser faule Sack den ganzen Tag macht, aber er wird halt irgendwas machen. Was baust du da? Du, das weiß ich noch nicht. Bauen weniger. Das nennt man eher Kochen. Du alte Schlaulatrine, du. Moonshine. Was brauchst du, General? Ich hab den Laden gesäubert, an den du mich geschickt hast. Und ich hab einen Funkleitstrahl platziert. Das sind gute Neuigkeiten. Wenn die Leute erstmal ein Zuhause haben, werden sie auch bereit sein, dafür zu kämpfen. Wir sind so groß geworden, dass es schwierig ist, die Kommunikation mit allen Siedlungen aufrechtzuerhalten. Das ist ein schönes Problem. Und ich habe auch gleich eine Lösung dafür. Ich glaube, es ist an der Zeit, die Burg zurückzuerobern. Sie war früher das Hauptquartier der Minutemen, lange vor meiner Zeit. Gut befestigt, zentral gelegen und, was am wichtigsten ist, mit einer starken Funkanlage ausgestattet, mit der wir das gesamte Commonwealth erreichen. Was ist damit passiert? Was ist denn mit dieser Burg passiert, wenn sie doch so gut befestigt war? Das war lange vor meiner Zeit. Aber ich habe gehört, dass irgendeine Art Monster aus dem Meer gekommen und das Fort zerstört haben soll. Viele der Anführer wurden in dieser Schlacht getötet und ich schätze, dass niemand das Risiko eingehen wollte, die Burg zurückzuerobern. Ich habe mich immer gefragt, ob der Verlust der Funkanlage der Beginn all unserer Probleme war. Soll ich einen Stoßtrupp in die Nähe der Burg beordern? Schon gesäubert. Wir brauchen keinen Stoßtrupp. Ich hab den Laden schon gesäubert. Ist das dein Ernst? Ganz allein? Ich muss sagen, General, das sind die besten Neuigkeiten, die ich seit langem gehört habe. Tja, dann ist diese Sache gerade wesentlich einfacher geworden. Ich trommle eine Garnison zusammen und treffe dich dann da. Taking Independence. Independence. Genau. So, Piper, zieh dich aus. Lass uns spielen, du kleine Maus. Aus. Ja, was machen wir jetzt? Der Preston prestet jetzt halt so irgendwelche Preston-Dinge und prestet dort umetum. Na ja, na ja. Okay. Ja, dieses Drama und Epos, ja, wird noch e Zeitl dahigehn. Dank dir sieht das hier langsam wie ein richtiges Zuhause aus. Ja, genau. Mama Murphy, du alte Speckschwarten, du. Gut, was machen wir? Wir haben jetzt eigentlich alles schon so weit erledigen tun. Und jetzt schauen wir nur schnell die Versorgungsrouten an. Eigentlich haben wir alles so weit besorgt. Okay, jetzt stellt sich dann nur die Frage, wenn der Preston das alles so weit erledigt hat, ob die Mod anschlagt, dass der Preston weiterhin auch die Goschen hält. Weißt was, ich hätt gesagt, das machen wir dann alles in der nächsten Aufnahme. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast ein bissl Spaß gehabt an der ganzen Sache da, gell? Mit unserer Piper, mit unseren Siedlern, mit unserem Preston, den wir alle so lieben, gell? Den wir vergöttern. Und ja, genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.